Der sächsische Lorelei. Ich weiß nicht. Mir ist es so komisch. Und irgendwas macht mich verstimmt. Es ist menschlich, das ist anatomisch, wie das ein bei Menschen oft gibt. Der Elbe, die plätschert so friedlich. Ein Fischkorn kommt aus der Schischei. Drin sitzt eine Familie gemütlich. Nun sind sie schon an der Pastei. Und oben, auf den Bärchen, nun gucke, da kämmt sich ein Freilein ihren Zopp. Sie strichelt ihn glatt hübsch mit Spucke, dann steckt's ihn als Gauz auf den Kopf. Der Vater da unten im Garnet glotzt nuff bei das Weib, ganz entzückt. Die Mutter meint traurig, ich ahne, die macht unseren Papa verrückt. Nu fängt die da oben auf dem Felsen zu singen auch noch an ein Couplet. Der Vater im Garn tut sich wälzen vor Freuden und jodelt, juche. Bis stille, schreit ängstlich Ottilche. Schön gibbelt ganz furchtbar der Garn. Und plötzlich versinkt der Familie. Nee, Fräulein, was haben sie?